Die unfassbare Serie der Wasserfreundinnen geht weiter. Gegen Hamburg feiern die Hauptstadt-Ladies mit 19:5 den 11. Sieg hintereinander. Wir haben wieder unsere Schnelligkeit ausgenutzt, das ist ganz klar. Wir haben auch von vorne an gezeigt, dass wir die klar bessere Mannschaft sind. Schließlich legen die Berlinerinnen in Schwarz einen Traumstart hin und erzielen innerhalb der ersten Minuten gleich 5 Treffer. Davon gehen 2 Tore auf das Konto von Belen Vosseberg, nicht von ungefähr, führt sie auch die Torjägerliste an. Obwohl Spandau im zweiten Viertel ein wenig Druck aus dem Spiel nimmt, können die Hamburgerinnen nicht mithalten. Doch kurz vor dem Seitenwechsel endlich auch ein Erfolgserlebnis für die Gäste durch einen Treffer von Pauline Panasch. Zur Halbzeit steht es aber klar und deutlich 9:3. Wir haben nicht aufgegeben, wir haben zwar am Anfang schnell zurückgelegen, haben dann aber gezeigt, dass wir unsere Tore machen können. In gewohnter Manier beginnen die Spandauerinnen auch nach der Halbzeit mit Druck auf Hamburg. Vor allem die schnellen Spielzüge über das Zentrum überfordern die Damen aus der Hansestadt enorm. Und genau aus diesem Grund kämpfen die Gäste nur noch darum, die Niederlage möglichst im Rahmen zu halten. Aber Belen Vosseberg und Gesa Deike machen den Hamburgerinnen einen Strich durch die Rechnung. Sie treffen und treffen und treffen für die Wasserfreundinnen. Am Ende steht es auch in der Höhe bei einem verdienten Ergebnis von 19:5. Bereits in der kommenden Woche wartet das nächste Highlight auf die Berlinerinnen, der Deutsche Wasserballpokal. Und dort kann es nur einen Sieger geben. Ein Pokalfinale ist immer ein tolles Event. Und als Team aufzutreten und eine gute Teamleistung hinzulegen und Pokalsieger zu werden. In dem einen Halbfinale treffen die Wasserfreundinnen auf Waspo 98 Hannover, im anderen SV Bayer Uerdingen auf Hamburg. Erst dann wird sich zeigen, ob die Damen von Markus Stamm den Titel verteidigen können oder ob es den Gegnerinnen gelingt, sich für die Niederlagen in der Liga zu revanchieren.